Song von Mark Galaxy mit dem Büssi zusammen. Der Mark Galaxy hat ja zum Abschluss vom kompletter Brainlag, ich weiß nicht mehr, was ich reden. Er hat zum Abschluss vom Bachelor mit dem Büssi zusammen einen Song rausgehauen. Und ja, ich bin gespannt, wie ein Bogen, wie das jetzt wird, der Song. Der Track ist saugeil. Oh, geiler Song. Der Büssi sieht in dem Video richtig out aus. No front. Der Büssi sieht richtig out aus. Der Büssi ist auch richtig out. Grüße gehen raus an den Büssi, falls er das Video auf YouTube sieht. Zwei Sachen, bevor wir das Video anfangen. Der Büssi rappt gut. Okay. Der Büssi sieht out aus. Okay. Ich bin jetzt mal ready für den Song. Yalla, Abfahrt. Aha, ja. Büssi, Mark Galaxy, absolute Legende, beide. Mach aus Scheiße Gold, geile YouTube-Content. Meine Clips sind's Beste an eurem motherfucking Nonsense. Ihr gebt auf euer Image einfach nur ein Fick. Hauptsache, ihr habt endlich mal auf Insta ein paar Klicks. Meinst du, bist fantastisch mit deinen Tits aus Plastik? Spielst die große Liebe vor, alles nur Taktik. Insta-Live vom Bujo, fänd ich schon noch cool. Chillen mit den Bitches in meinem Private Pool. Warte schnell, nur mal ganz kurz, ein kleiner Fact am Rand. Nicht hier die Plastikbuse, sondern in der Szene da hier ganz am Anfang, sag mal ganz ehrlich, ganz am Anfang, ich dachte, das ist der Adi Totoro, der Adi Totoro in 30 Jahren. Eins im Chat, wie fühlt ihr den Punkt? In 30 Jahren sieht der Adi so aus, vielleicht ohne Zigarette, aber er sieht wahrscheinlich der schon so aus. Eins im Chat, alle Leute eins im Chat, ja moin. Der Adi, es tut mir leid, aber gefühlt, das erwartet dir in der Zukunft, Digga. Bujo, fänd ich schon noch cool. Chillen mit den Bitches in meinem Private Pool. Galaxy und Büssi machen sich jetzt lächerlich. Singen ihre Ziele über das Leben mit dem Bachelor. Schauen wieder Stunden, ich sollte mir ein Leben suchen. Die Sendung ist wie ein Autounfall, du musst einfach schauen. Galaxy und Büssi machen sich jetzt lächerlich. Singen ihre Ziele über das Leben mit dem Bachelor. Schauen wieder Stunden, ich sollte mir ein Leben suchen. Galaxy, start mit dem Part, hör auf fluchen. Sitzen vor dem Handy, gönnen Büssi seine Best-ofs. Wieder mal bemerke ich, was ich schaue, ist der letzte Rotz. Bachelor und Bachelorette machen nicht auf Sex Gott. Ist doch klar, dass jeder für Bekanntheit mit euch Sex will. Aber irgendwie muss ich gleich mal checken, was all die ganzen Freaks dort diesmal sagen. Immer wieder dumme Sprüche gibt's halt eben, es ist wichtig für die Show, so wie Wind am Segel. Frauen, die sich sonst für besseren Lohn chli müssen bücken, schiebt die Sendung hurtig Geld in Arsch fürs bisschen üben küssen. Ey, du weißt, du bist einfach maximal verloren, wenn du dich so hingibst, nur für so eine lächerliche Rose. Ich weiss nicht, wieso die ganzen Frauen sich das antun. Weil das Einzige, was mit euch durchbrennt, ist eine Glühbirne. Manchmal wünschte ich, ich hätte chli mehr Grips bei den Frauen. Hab jetzt genug lang immer nur ein chli mein Miet können hauen. Frag mich, wie man Girls bekommt. Ah, ich glaub, ich weiss es. Schau mal, ich hab da etwas für dich vorbereitet. Galaxy und Büssi machen sich jetzt lächerlich. Singen ihre Ziele über das Leben mit dem Bachelor. Schauen wieder Stunden, ich sollte mir ein Leben suchen. Die Sendung ist wie ein Autounfall, du musst einfach schauen. Galaxy und Büssi machen sich jetzt lächerlich. Singen ihre Ziele über das Leben mit dem Bachelor. Schauen wieder Stunden, ich sollte mir ein Leben suchen. Das macht jetzt zwar keinen Sinn, aber willst du ein Stück Kuchen? Ey, ganz ehrlich, ich muss sagen, es ist geil gekommen. Also ich muss ganz ehrlich sagen, es ist ein geiler Song. Und ja, der Büssi hat nicht so schlecht gesungen, gerappt oder so. Aber ich finde natürlich, dass der Marc um einiges besser tönt. Natürlich um einiges besser. Es ist ja sicher auch nicht der Anspruch vom Büssi, dass er irgendwie wahnsinnig nach einem Rapper tönt oder so. Aber ich finde es sehr, sehr, sehr geiler Track. Also Marc, sehr, sehr geil. Hook und so, Baba-mäßig. Der Büssi sieht out aus, wahrscheinlich auch unter anderem wegen seinem Outfit. Ich meine, also das Outfit, ganz ehrlich, Büssi, da müssen wir noch mal ein bisschen darüber diskutieren im Style-Check miteinander. Also das ist nicht ganz jung geblieben, so wie die Tesla. Ne, aber auf jeden Fall muss ich sagen, sehr, sehr nice Song. Also, Like ist auf jeden Fall da und ich fühle es, ich fühle es. Sehr, sehr coole Sache, dass der Büssi da auch mit dem Mark zusammengearbeitet hat, wo eigentlich ja, also der Büssi ist ja eigentlich gar nicht so fest in der YouTube-Welt drin, aber das feiere ich extrem, dass der Büssi sozusagen da die Schweizer YouTube-Szene so ein bisschen mit einbezieht in das Ganze. Das finde ich schön und auch natürlich auch nice, dass sie alle Bachelors so ein bisschen vereint haben. Jetzt lächerlich. Hier, dass sie die alle vereint haben, ja, dass die alle mitgemacht haben auf Ehrenbruderbasis. Nice!